Hi, Jungs und Mädels, grüßt euch. Stefan Nannl ist hier. Freunde der Nacht. Jingle Bells, Weihnachten kommt. Jingle Bells lernt ihr hier mit Klarinette und mit einem Play-Along-Stück. Play-Along könnt ihr wieder erwerben. Steht unten in der Kommentar, in der Infobox ist es drin über PayPal. Ja. Fangen wir gleich an. Lange Rede, kurzer Sinn. Ich habe es schön präpariert für die Klarinette. Wir machen das wieder mit Singen. Ja, das heißt, wir singen die Notennamen und dann spiele ich und zeige euch die Griffe. Also mit diesem G geht's los. G, G, E, D, C, G, G, E, D, C, A. Also wir nehmen hier dieses G, dieses C, H, A, G, ohne die Oktavklappe. Ich sage jetzt Oktavklappe, obwohl es die Überblasklappe ist. Also die, ohne die Überblasklappe. Also G, E, D, C, G, G, E, D, C, A. Ja, A, F, E, D, H, G, A, G, D, S, E. Da kommt das S oder Dis vor. Also, das ist das D. Und dann haben wir hier mit dem vierten Finger, mit dem Ringfinger hier die Seitenklappe. Das ist das Dis oder das S und dann kommt das E. Also nochmal hier das D. Das E. Dann kommt wieder dieselbe Melodie. G, E, D, C, G. G, E, D, C, A. A, F, E, D, G, G, G. Also dreimal das G, das ist der Leergriff, ja? G, G, A, G, F, D, C, G, G, A, das ist das G, das ist das G und da ist das A. Ja, ich habe hier ein deutsches System, diejenigen mit Böhm-System, das müssten die halt ein bisschen umändern. Und dann sind wir ja schon beim Refrain. Jingle Bells, E, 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 G, C, D, E. F, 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 E, E. E, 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 D, D, E, D, G. E, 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 G, C, D, E. F, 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 E, E. E, E, G, G, F, D, C. Ja, das ist die Melodie. Dann kommt's beim Black Backing Track kommt's zweimal, das heißt, kommt nochmal
Und dann können wir Oktave höher spielen. Am Anfang können wir G, E, D, C, G. Da können wir einen Auftakt machen mit dem Fis, ja? Fis G. Ein bisschen Wasser drin. Ja, dann spiele ich immer ein bisschen verswingt, ja, ein bisschen so Nebentöne. I, I, I. Dann nehme ich vor dem nächsten E, nehme ich das G unten. E, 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 G, E, E, E. Ja, also da kann man ein bisschen Swing reinbringen. Ja, dann nehme ich das G auch dazwischen rein, als schnellen Durchgangston. Ja, und dann mache ich eine kleine Variation bei meiner Interpretation. F, A, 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 G, E, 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 G, F, E, D, C. Also, da kann man also variieren, wie man lustig will, ein paar Mal hin und her ausprobieren. Ich habe zwei verschiedene Backing Tracks. Zum Üben bekommt ihr eine langsame Version, alles in MP3 natürlich. Langsame Version zum Üben und dann die schnelle Version, wenn ihr das dann einmal irgendwo irgendwie aufführen wollt. Das wäre also hier dieses Jingle Bells und jetzt probieren wir mal zusammen auch gleich noch einmal den Backing Track, den ihr am Anfang gehört habt.
Ja, also das sind diese Growling-Effekte und diese Doppelzunge und dann sind das natürlich auch Flageolett, diese High Notes. Tschüss, Servus und bis zum nächsten Mal, schaut's rein, würde mich freuen, abonnieren, Daumen hoch.